Gut. Ist aus dem Rennen. Seine Radaufhängung ist gebrochen. Marco. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. William Hill. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Hat ein Problem, sein Motor qualmt. Ist aus dem Rennen, sein Motor ist hochgegangen. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist aus dem Rennen. Sein Race was down. Hat ein Problem mit seiner Radaufhängung. Captain. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Race was down. Ist aus dem Rennen, seine Radaufhängung ist gebrochen. Ist jetzt Erster, etwa 45 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Might be a word. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist jetzt Erster, etwa 45 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Erster, etwa 45 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Hat ein Problem. Sein Motor qualmt. Carlos Reutemann. Ist aus dem Rennen. Sein Motor ist hochgegangen. alone through gray alleys where voices lie like